Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Heute gibt es ja eine Runde Shakes and Fidget. Ja, zuallererst vielen lieben Dank für die ganzen Genesungswünsche unter dem gestrigen Video. Das weiß ich natürlich sehr zu schätzen. Ich gebe mir die größte Mühe, so schnell wie möglich wieder auf dem Bein zu stehen, damit ich hier wieder konstant und gut abliefern kann. Und ja, falls ihr es noch nicht getan habt, gestern haben wir ein Gewinnspiel gestartet. Dort könnt ihr immer noch sehr gerne teilnehmen. Am Sonntag um 15 Uhr wird der Gewinner ausgelost werden und momentan ja, sind knapp 400 Leute hier dran beteiligt an dem Ganzen. Ja, und da habt ihr auf jeden Fall noch die Chance, ja, 100 Euro zu gewinnen. Deswegen einfach auf das Video gestern klicken und dann nehmt ihr da automatisch dran teil. Ansonsten gehen wir heute ein bisschen auf die letzte Producer Notes ein, die angekündigt worden ist, bevor jetzt das neue Update nächsten Monat ja, auf die Server gespielt wird. Und zwar sind das die Producer Notes 21.7. Vielleicht habt ihr schon gesehen, veröffentlicht wurde das Ganze am 27.06. Ja, durch das Video gestern ist das natürlich ein Tag verzögert. Ich hoffe, es ist aber nicht weiter schlimm. Willkommen zur letzten Ausgabe unserer Producer Notes, in denen wir uns auf die kleineren, aber bedeutenden UI-UX-Anpassungen konzentrieren, die an verschiedenen Funktionen unseres Spiels vorgenommen wurden. Diese Änderungen sind Teil unserer fortlaufenden Bemühungen, eines nahtlosen und intuitiven Spielerlebnisses zu gewährleisten. Ja, vielleicht für die Leute, die das nicht ganz wissen, was UI und UX quasi bedeutet. Das eine ist ja sozusagen das Interface von dem Spiel, wie es von dem User wahrgenommen wird, so, ne? Also wie die Benutzerfreundlichkeit ist, das wurde ja hier und da auch schon öfter erwähnt, und halt eben die Spieleoberfläche mit UX dann quasi an sich sozusagen, ja, wie das Ganze sozusagen, ja, ich weiß jetzt die genauen Begrifflichkeiten davon nicht, aber wie es quasi wahrgenommen wird, einmal auf der einen Seite, und wie es quasi auf der Spieleroberfläche abgebildet ist. So ungefähr kommt es hin, ja, Pi mal Daumen. Im Einklang mit unserem neuen Layout und System haben wir mehrere kleine Funktionen überarbeitet, um die Konsistenz und Benutzerfreundlichkeit zu verbessern. Diese Anpassungen sind darauf ausgelegt, sich nahtlos in die allgemeinen UI-Verbesserungen einzufügen, wodurch die Navigation klarer und die Interaktion reaktionsfähiger werden. Unter anderem haben wir da die Arcanus Toilette, Waffen Zauberladen, Ehrenhalle, Unterwelt, Festung, Pets, Arena. Ja, die werden wir nachher auch nochmal ganz kurz durchleuchten. Da sind wieder ein paar kleine Neuigkeiten, beziehungsweise haben wir da schon ein paar kleine Einblicke bekommen in dem neuesten Video. Wir freuen uns auf euer Feedback. Wir sind überzeugt, dass die UI-UX-Überarbeitung für alle von Vorteil ist, auch wenn es bedeutet, sich an etwas Neues zu gewöhnen. Darüber hinaus wird das Spielerlebnis auf PC und mobilen Geräten einander näher kommen, da wir dafür gesorgt haben, dass die Bildschirme einander ähnlicher und intuitiver sind als derzeit. Ja, das kann man natürlich so sehen, wie man möchte. Auf der einen Seite hat man dann quasi genau das gleiche Abbild in der App wie am PC. Auf der anderen Seite hat ja die PC-Version sich nochmal ein bisschen, ich will nicht sagen abgehoben von der App-Version, aber es war nochmal ein bisschen hier und da anders gewesen. Also hatte alles auf jeden Fall seine Vor- und Nachteile, aber so ist das Ganze einheitlicher und ich denke mal auch benutzerfreundlicher für Neueinsteiger auf jeden Fall. Genau, dann gucken wir hier noch einmal ins neueste Video rein von der Ankündigung. Da haben wir ein paar kleine Einblicke, zum Beispiel haben wir hier die Toilette, die haben wir vorher so auch noch nicht gesehen gehabt. Ja, da sehen wir hier dann einmal den Füllstand, wie das Ganze jetzt überarbeitet ist. Hier unten halt, wie gesagt, das Inventar und ja, den Account. Und wenn man hier was reinwirft, dann hat man jetzt auch hier eine leicht andere Animation. Die Toilette läuft hier quasi so über. Das ist auf jeden Fall neu. Hier oben hat man die Klo-Aura und so sieht das Ganze aus. Ja, den Waffenladen, den kennen wir tatsächlich schon. Zauberladen und so weiter und so fort. Die Ehrenhalle hatten wir jetzt bisher noch nicht so großartig gesehen gehabt, beziehungsweise wurden die halt noch nicht gezeigt. So sieht das Ganze jetzt aus. Hier haben wir halt eben, ja, wie in alter Manier, da hat sich jetzt, würde ich so sagen, kaum was geändert. Die Ehrenhalle, nur wenn man halt eben auf einem Account ist und da drauf klickt, dann haben wir halt hier die neue Übersicht, die wir jetzt vorher in den Tagen davor jetzt auch schon gesehen hatten, halt mit diesen 3 Feldern hier. Ne? Wir haben hier halt die Klasse jeweils zu sehen, den Ehrenhallenrang, Sammelalbum, ne? Und was er halt für eine Rasse spielt hier. Hier unten die Pots und das Mount
und halt eben die anderen Felder, die wir jetzt die Tage jetzt auch schon so gesehen haben. Wie gesagt, was ich halt sehr interessant finde, ist, dass man so viel auf eine Fläche gedrückt hat, dass man jetzt hier quasi auf der linken Seite noch locker Platz hat für eins, ja, sagen wir mal so 1, 2, 3, ja, vielleicht sogar 4 neue Felder, die hier links eingefügt werden könnten in Zukunft. Ja, man muss natürlich immer beachten, dass man das Game jetzt auch nicht überfüllt. Ne, und dass dass man zu viel am Tag irgendwie abzuarbeiten hat, dass man sich in einer gewissen Art und Weise damit selbst ins eigene Fleisch schneidet, weil das Game zu überfüllt ist oder zu überlastet oder man kommt nicht mehr hinterher. Viele Leute haben mehrere Accounts und deswegen muss das alles schon irgendwo so im Rahmen bleiben, sage ich mal, dass man eine gute Balance findet zwischen wann ist das Game überfüllt und wann der Drahtseilakt zwischen, was kann man so jeden Tag locker wegspielen und was ist halt eben jetzt zu viel. Wenn man jetzt zum Beispiel noch solche Features hinzufügen würde wie, keine Ahnung, nochmal so eine Festung oder nochmal so eine Unterwelt, das ist zwar sehr geil für Spieler, die schon jahrelang dabei sind, weil die haben eh nichts mehr zu tun und die freuen sich auf was Neues, aber man muss halt auch bedenken, dass das halt Features sein werden, die vielleicht so im Mid-Game erscheinen, irgendwann so im Early- oder Mid-Game. Meistens ist es ja so, dass die relativ am Anfang kommen. Wäre auch geil, wenn mal irgendwas im absoluten Late-Game kommen würde, irgendein Feature, was man dann neu freischaltet. Das würde das Ganze wieder irgendwo in Einklang bringen und den Spieler nicht sofort überlasten, weil sonst hast du natürlich so viel auf einmal. Du hast die Unterwelt, du hast die Festung, die du freischaltest, du hast die Begleiter, die du equippen musst, Märchenturm, ne, du hast den Arena-Manager, den du freischaltest, du hast die Pets, ne, du hast so viel zu tun im Early-Game. Und das kann schnell halt eben zur Überlastung führen. Wenn du jetzt nochmal so ein Feature hinzufügst, was halt eben nochmal solche Ausmaße hast, wo du dich nochmal so extrem krass drum kümmern musst, könnte es halt schnell überladen werden und das meinte ich halt so damit. Ne? Genau, deswegen muss man gucken, wie man es macht, aber sie werden es, denke ich mal, definitiv schon richtig machen. Und in der Unterwelt hat sich jetzt hier augenscheinlich erstmal so großartig nichts geändert bisher. Kann noch kommen, ich weiß es aber nicht. Ja, so sieht es bisher aus. Genauso bei der Festung sieht mir jetzt bisher auch nicht großartig anders aus. Ich glaube, das Symbol ist hier irgendwie neu. Auf jeden Fall, ja, vorher waren es hier halt 2 Schwerter. Jetzt ist es eben dieser Rambock, will ich mal sagen, der jetzt da als Symbol da unten hinzugefügt ist. Das ist jetzt so das Einzige, was mir jetzt gerade so ins Auge fällt bei den Pets. Genauso, die Schwerter sind hier ein bisschen überarbeitet, das sehe ich direkt, ne, im Vergleich zu dem, was wir hier haben. Ja, die sind hier ein bisschen klobiger, ein bisschen dicker, jetzt sind sie ein bisschen geschliffener, keine Ahnung, ich weiß nicht, wie ich es ausdrücken soll, aber sind halt nur designtechnische Dinge. Ansonsten haben wir halt hier die Tabs, die halt eben dafür stehen, dass man verschiedene Dinge innerhalb der Pets eben abarbeiten kann. Und genau, hier haben wir noch einmal nicht den Arena-Manager, sondern die normale Arena. Ja, da haben wir zum Beispiel eine kleine Änderung im Vergleich hierzu. Haben wir halt eben die Kämpfe für XP heute 0 von 10. Das ist hier jetzt ein bisschen anders. Ja, da haben wir hier nur XP zu stehen. Ist ein bisschen simpler gehalten, aber ist, denke ich mal, jetzt auch nicht weiter von großem Ausmaße. Ansonsten, ja, sehen wir hier oben einmal für eine Zeit lang gesperrt. Ich kann nicht ganz erkennen, was dahinter steht. Es könnte der fahrende Händler sein. Ich bin mir jetzt aber nicht ganz sicher. Es könnte alles sein. Könnte aber auch ein Dungeon sein. Obwohl, vielleicht ist das bei Fights hier auch das hier mit Dungeon gemeint. Ja, Arena, Dungeon, Pets. Ich weiß nicht ganz genau. Wir werden es sehen, wenn es soweit ist. Vielleicht habt ihr da ja auch eine Idee. Ne? Keine Ahnung. Und das sind soweit die neuesten Informationen, die jetzt erstmal so rausgekommen sind zu dem neuen Update, was kommen wird. Ja, es ist noch nicht ganz genau angekündigt, wann es erscheinen wird, aber wenn es soweit ist, werde ich euch da definitiv natürlich auch so schnell wie möglich darüber informieren. Ansonsten, ich gehe mal von aus, dass es wieder einen Tag früher sein wird auf der F9-Version. Mal gucken, dass wir da dann schon vorab vielleicht einen kleinen Einblick gewinnen. Vielleicht wird es auch überall gleichzeitig released werden, man weiß es nicht. Wir werden es sehen, wir werden es abwarten. Es ist ja nicht mehr lange und bis dahin auf jeden Fall
würde ich sagen, war es das erstmal soweit mit dem Video. Wenn es euch gefallen hat, lasst gerne eine Bewertung und Kommentar dazu da. Ansonsten bin ich jetzt erstmal raus. Ich ruhe mich weiter aus, ja, und werde jetzt erstmal wieder zurück ins Bett verschwinden. Alles klar, Leute, bis dahin, alles Gute euch, Dankeschön fürs Zuschauen, haut rein und bis zum nächsten Mal.